sehr Fan. Carlos finde ich sehr schön. Einfach so Menschen beten. Ja. Wir sagen ja manchmal so ein von een gemeentes dat we gaan nu een programma, dat de mensen volgen en zien wat ze willen, aber we gaan nu een programma. En dat is niet richtig, sondern dat Sachen zijn, we moeten een halbe en een onhullen anders maken als we gepland hebben. Dat is fijne gelegenheid waar we dat maken. Dank voor dat we opstellen. Gottes Wesen, wie mochten dat kunnen in deze dagen, over Gottes karakter, oder ook eigenschaften, wel is God. En ik mag vandaag van feitmal proberen wie dat te maken, feitmal uit wie dat God heilig weer, ziemlich goed te zijn. En dat is wat zo groot is voor mij, maar God heilig, ja, dat is alles klaar. De Bijbel zegt dat, maar wat is dat? En waar is het dan? En feitmal uit wie van Mozes dat hij dat erleven deed, weer op een bos en had God geheerd, had God met God gereed. En ergens waren ze echt wel die herrlichheid zijn. Het wil die herrlichheid zijn. God zegt, het is te veel. Je kan het niet. Je wordt sterven. Wanneer ik begint wordt zijn, bloß dan komen als God, dus ik zie, je wordt alle vernicht worden. Er moet nog wat passeren, dan moet je geraad worden en niet vernicht worden. En Mozes erleeft dat dan. In der Fall, je weiß het hier in zijn sperren, maar God zijn aangezicht, te heilig, te herrlich. Ja, dat is niet mogelijk. En van die zaken reden, moet we ons veel weer. Mir fällt dat van Paulus, dat hij zegt, wat hij gezien heeft, in Johannes, in de Offenbarung, einmal war fein wieder, das wäre aus. Ich weiß nicht, ich kann nicht wieder. Ja, ich in Plattdeutsch, in Spanisch, in Englisch, in Hochdeutsch, das ist nicht wieder, um dort beschreiben, was Gott ist. Und wir haben anschauen, und das von Gott sein Wesen channelieren, und ich möchte von da einen Schritt gehen, der mir geholfen hat, und vielleicht auch jünd, dass Gott Licht ist. Und Licht ist so wichtig an diese Dienstrennen. Selbst in unserem Leben waren wir nicht weiter. Auch kriegt wie Gott, wir weiter nicht, wie groß er ist. Wir können das gleich futtern. Und wenn da Licht kommt, und dort, was er sich offenbart, was wir sehen, und wird in dieser Welt ist, und wird eine unsichtbare Welt ist, das hält mir sehr viel. Und Licht ist wichtig. Und ich möchte ein bisschen verriepen im Neuen Testament, nachher kriegen wir im Alten Testament dann eine Reihe machen von, was ich angefangen habe, und dann nachher war da ganz ewig mit großen Schritten im Neuen Testament. Beim Neuen Testament finden wir dort so fein gesagt, in verschiedenen Städten, Jakobus, dann Jesus selbst sagt, oder Johannes auch, in 1. Johannes und so. Alles Gute kommt von boven, vom Vater, vom Licht. So was er erklärt, aber das sind alles Menschen, die nur Jesus gelebt haben. 1. Johannes 1,5 zum Beispiel sagt er, Vers 7. Und das ist die Botschaft, die wir von ihm gehört haben und Jünd verkündigen. Gott ist Licht. Das ist Vers 5. 1. Johannes 1, Vers 5. Gott ist Licht. Und in ihm ist keine Distanz. Da ist nichts, was irgendwo bedeutet ist. Und das ist über einen Arm. Und wie Moses ein Beispiel nehmen von Feldmal, ja, und sagt Gott, ich will die Hand verhalten. Dann war ich jetzt vorbei und kannst mich hinterherumschicken. Aber da ist, man würde sagen, von Mose wieder was verstoppt. Er kann nicht ganz nachschauen. Da wäre nicht alles Licht für ihn. Aber an Gott ist nichts von Distanz. Verstehst du, wenn wir sagen, dass wir Gemeinschaft mit ihm haben und wandeln doch an Distanz, so leben wir und dann nicht die Wahrheit. Die Bibel redet so klar davon, dass wenn wir an Christus sind, dann sind wir im Licht. Und dann haben wir nichts zu verstoppen. Und da ist auch nichts zu verstoppen. Und wenn wir nicht Gemeinschaft haben, dann können wir noch lange reden, ich muss das bloß ein bisschen angeben. Wenn wir nicht Gemeinschaft untereinander haben, dann wisst ihr, dass das verstoppt ist. Und wenn wir das mal noch gehen wollen, vielleicht schreiben wir das noch an dieser Zeit, nicht von Tag, sondern an diese Monate, das ist die ganze Bibel, das sagt, wer sich trägt und ein Pott hat, der hat was Schlechtes für. Und Sprüche finden wir das. Und ich glaube, das ist der Gedanke, als ich gekriegt bin. Und wie sagen wir sind am Licht, haben wir Gemeinschaft miteinander. Mit Gott und mit uns. Ja? Und da müssen wir ständig an sagen, ich sehe keinen Mensch, der ist sehr troubled, und trage ich mich einmal trägt. Ich habe mein Leben so dort prüft, dass ich im Leben komme mit meinen Troubles. Und muss dann lernen, mit Gott sein und am Licht sein, mit den Troubles nicht zu verstoppen, mit meinen eigenen Sünden, meinen Fehlern, oder an Menschen die in mir sind, sondern am Licht leben. Und mit Menschen reden, die Sache klären, und verweis seht ihr. Vers 7.
Wenn wir über am Licht wandeln, dass Hij am Licht ist, so haben wir Gemeinschaft untereinander und das Blut Jesu von seinem Sinn macht uns rein von aller Schuld. Das ist mir sehr abfallend, dass die Gemeinschaft mit Gott und seinen Menschen uns rein macht. Ich denke manchmal, vielleicht meint er da rein heulen. Ja? Aber wenn wir erst alle Tipps sind, dann heulen wir uns doch nicht rein, wenn wir haben Troubles. Ja? Einer der dem, weil der andere dem, ich dem und der mir, ja, das heißt dann wo wir Vergebung haben, wir wollen an Vergebung leben. Ich möchte bloß, das ist das Licht. Und von dort, ich denke nur von Gerechtigkeit, Gnade und Leben. So, das Licht Gottes, das ist ganz, ganz klar, dass das Ben ist. Gerechtigkeit, Oprechtigkeit und dann Gnade. Und Gnade ist Geschenk, Vergebung und Gerechtigkeit. Und das passiert alles an Leben. Das ist auch was mehr als wir verstanden können, und ich wieder auch nicht ganz ausschaffen kann, was der wirklich bedeutet. Gnade Gottes, Leben Gottes und Gerechtigkeit Gottes. Und wir sehen mal in der Köln eine Gemeinde einmal war, da ist da jeft das wirklich 100% Gerechtigkeit. Auch da, wir uns als Menschen wirklich 100% gerecht behandeln. Wenn es dem einen so wie so, dem anderen so, wie kriegen das gleich alle Hand. Das sind wir da, die sind sehr, sehr breit. Und Jesus sagt dann, der seine Jünger in einer Situation wie Johannes 8, sagt er, Johannes 8, 12, da redet Jesus nochmal an und sagt an, ich sehe das Licht von der Welt. Und hier möchte ich ihn mitnehmen, ich das noch aufschlagen in der Bibel. Und das ist eine Geschichte, eine sehr dramatische Geschichte. Hier kommen Pharisäer und Schriftgelehrte, sind was die Schrift gilt schande. Einzige behauptet, die Schriftgelehrten können die Bibel auswendig, das ist das Alte Testament. Die kommen zu Jesus und brengen am früh und sagen, da habe ich krijt gegrepen an den Stoel met een eierbroek, met een mondpap geslopen, nu brengen wir Stalle, die da hier haben. Und wir haben die Schrift bestimmt. Ja? Jesus sagt, nicht fehlt den. Und die Schrift ab ihr und die beschuldigen, was die alle voet zijn, die aan aanklagen. Und Jesus checkt ab und fragt da, wo sind die? Wat die aanklagen. Nou, dan alle voet. En dan zegt hij, ik wil die ook niet voordelen, maar go en dan niet weiter. En ik verstehe darin ja, Dante Gebel, dat is een ganz kreativer Redner. Der sagt manchmal, hat er das Beispiel gebracht, und Jesus schreibt ab ihr. Phone, Pornografie, Lehe, und checkt ab, Ungerechtigkeit, Stehlen. Dan verschwungen sie alle. En zij gaan daar je danken. Maar zij brachten nu, ze willen recht hebben. En dan zegt Jesus daarop aan de vers 12. Dan redt Jezus nogmaals te aan en zegt, ik zie dat licht van de wereld. En hier verstaat je niets. Ik zie dat licht, ik dacht allemaal daar. Wer mij nou falsch, die wordt niet wandelen aan de distanz, sondern wordt dat licht van leven hebben. En een wunderbarer Satz, wo Jesus sich offenbart und sagt, kommt naar mij. Da waren die gekommen sind, und waren mit Beschuldigungen, waren mit falscher Anstellung. Das steht ihnen alle. Ich sehe das Licht von der Welt. Und wenn die auch am Licht alle sind, dann wollen wir im Licht wandeln und Gemeinschaft untereinander haben. Das war's vom Licht. Der wird uns ständig offenbart. Im Alten Testament und im Neuen Testament. Und ich möchte mal aus dem Wasch anmalen, wie der vorbereitet wird. Und das ist, es ist echt, dass ich möchte das mal so darstellen. Da fängt die Schöpfung an. Gott macht was ganz Frisches. Ja? Die Welt und alles, aber er macht den Mensch. Und der Mensch, der lässt sich verführen, wenn Satan, ihr habt auch an, oder versucht auch tot zu kommen. Und versucht den Mensch wasch zu lassen oder sich mit das Ganze zu vermischen. Er kann sich nicht mit Gott vermischen. Er ist getrennt. Aber das, was Gott mag, das als Menschen versucht dann, dass die bei uns sich mit ihm vermischen, dann ist das eine Mischung. Dann ist das Gott geharrschen und Gott nicht geharrschen. Gott geharrschen und Gott nicht geharrschen. Und das richtet sehr fein Hand mit Adam und Eva. Und die schauen das ab. Das richtet mit uns ziemlich gut Hand. Sie dann aus waren. Und dann war das anders. Das Ganze passiert. Und jetzt immer schlimmer. Wenn Satan kommt immer mehr. En het ganze leven aan. De mensen maken op. En ze opgemaakt worden zijn.
Gott scheidt je den voort. Zijn angripen is, ruut uit dem Gode. En dan fängt Satan an, richtig zu schaffen. Wie fängt je dann einen großen Schritt wieder? Wo Gott sagt, der Mensch ist so schlecht geworden, er will das Ganze vernichten. Und dann kommt der Sintflut. Das ist eine Etappe, von wo bloß ein Mensch mit seiner Familie durchkommt. Und wo sich da bewiesen hat, ist bloß dort, was mit Gott abgebaut worden ist, draagt durch. Das ist bloß dort, der Arche Noah. Kommt der Sintflut, alles verdrängt, alles was Deutsche macht, und dann fängt Gott mit Noah frisch an. Oder Noah fängt frisch an zu leben. Und da passiert weiter dort, die verbiestern sich. Und dann geht das nicht sehr lang, aber was der Tarm Babel gebiet. Weiter, Menschen, wir waren selbst noch Gott. Wir waren ein Wasch machen und wir mit Gott reden können. Und wir waren das verstehen, was da boven ist. Das ist alles, wir kennen Jesta, ich lebe nämlich, die haben Jesta gesehen und alles, und die kennen das, dass da mehr ist als bloß sie. Und die waren ein Waschbücher. Und das, hier kommt Gott an drauf und versteht das. Und was ist das? Ich mache das nicht mal als viel weh, Mulle. Wenn es für mich ist, jeder Spruch entwickelt einen Wasch. Ja, wenn die eigentlich abgewaschen sind, lebe ich anders und denke anders als Plattdeutsch. Das liegt nicht bloß an der Sprache und an der Tongue. Das ist eine Denkart. Jeder Sprache hat eine Denkrichtung. Und das passiert hier. Gott kommt drauf, versteht den Tarm und dann wird bloß, weiß nicht, was für Sprache. Und er verwertet den und das macht das sehr, sehr kompliziert, miteinander zu kommunizieren. Und wie weet je dat? Ik weet niet of je dat, als je het al mij allemaal erlebt, wo aankomen, dan wordt een ganz andere Sprache geredet. Dat is sehr komisch. Ich weiß nicht, was die wollen, wo die haben wollen. Ja. Was mir in Sehen einmal gebracht hat, ist, wenn das auch Christen sind. Das ist unbelieblich. Ich kann nicht verstehen, was es fällt sich verbunden. Wenn es das dieselbe Geist ist. Aber Sprache hat die Menschheit ganz untereinander gedreven. Und da passiert dann nu, was ganz interessant ist. Gott nimmt hier uit eine Sprache uit. Und er wählt Abraham. Er nimmt eine Sprache, einen Mensch und sagt, go, von den Menschen was, von die Familie, von den Volk, voort in ein Land, das echt die Wiese war. Und was er in Land geven, er weet nog niet wanneer dat is, maar go. En zijn voorbereiding is, dat wat God hier deed is, hij maakt een nieuwe was op. En die was, die moest eindelijk heel zijn, want dat is de was van licht. Hij maakt nu een nieuwe was. En deze was den vierte. Abraham en dan zijn Isaac, Jacob, en dan gaat het weer aan dat valt als Israël, dat is Egypten mee, en dan nog her, dat ganze wat we feitmal hadden aan bosch, waar die dat gezaad zit. En dat is de was. Dat is de was. En deze Christianen, Israël, daar is je wüste 40 jaar, dat ständig in Probe anders te leven als God viert. En einmal nicht verstehen, warum will die dat zijn, warum hat wie ze, en waar je dat, die ganze was, die maakt God reit. En einmal war da, vind ik, die in Gedanken binnen. God zegt, dat is mijn fout, je bent mijn fout. En ik heb je gewählt. Je bent de vrijste mensen van de wereld. En dat slechtste fout, maar ik heb je gewählt. En ik wil me wijzen als een was van radom. Als een was die vrij maakt. Of je wil dan niet, ik heb je nu gewählt. Hij laat het meestal wanneer het alle dag laat. En neemt een groep uit. En zegt, nu uit een was voorbereiden. En dat duurt hem lang. Veel jaar. Dat zijn ongeveer 2000 jaar. Wat hij eraan schafft. En denk eraan, we zijn nog maar 2000 jaar. No Jezus. En dan de waschhaft die schafft, om die te raden. Om mij te raden. Dan wordt mij dat zo groot, dat ik manchmal zei, oké, allemaal bloß van dat. Ik wil niet in hindernis aan op tussen was. Dat is zoveel voorbereid. En zoveel gedaan. Dan wil ik dat evangelium schrijven. En dan wil ik dat ook wiedergeven. Nu wil ik dat uitleven. En dat was. Die wordt zo zeer dag. Aan die tijd. Hoe Jezus komt.
dat het aber mal ganz wenig Menschen zijn. Wat mij opfällt ist, dat Gott durch diese Zeit immer war Menschen gefunden hat, das all von Noah. Ja? Noah von Gerechtigkeit für Gott, hat Glaube. Nee, das ist die ganze Zeit immer. Und Menschen nicht bekannten, dass sie Gott liefden, scheint Gott Propheten. Er hat die einmal die Dinge gesagt. Der dreht gut auf dem Waschnapf. Gut auf dem Waschnapf. Hier ist der Wasch. Wer will, soll herkommen. Aber mein falsch, Hölle. Und mir fällt das sehr ab, dass dann Jesus ganz klar sagt, als er kommt, sie der Wasch. Und das dann viele Jahre später, wo Gott sich das dort offenbart hat. Und da möchte ich ein Teil mit Ihnen angehen, das ist ein sehr, sehr großer Schritt vorab, nur Matthäus Kapitel 16. Matthäus Kapitel 16, wo das uns sehr deutlich macht, für was Jesus gekommen will. 16 Vers 13 wieder. Und ich möchte, während ihr seht, den Text ein klein erklären. Der Text sagt, kurz am Anfang wie Vers 13, sagt, dass sie eine von Caesarea Philippi kommen. Und da in Caesarea Philippi, da ist eine Situation, wo man, das die Geschichte sagt, eine große Höhle ist, ja, eine Höhle, wo sehr viel angebetet wird. Götter angebetet. Ich habe mir das mal neu gelesen, in der Geschichte sind viele verschiedene Chinesen, die einen Altar da abgestellt haben, dem Gott, was sie anbeten wollen, dass die da angebetet wird. Wenn es die Höhle wird viele Mal genannt, dort wurde jetzt da nennen Rüttracken. Da wird ein Wort Satans. Eins genannt, dort die Höhle Pan, das ist der Gott Pan, das wird da sehr, sehr klar beschrieben, dass an derjenigen, bei Caesarea Philippi, an einem Rifa, an eine Höhle nennen, da wird Satan angebeten mit verschiedenen Göttern. Und wenn es die Geschichte lang ist, all Jahrhunderte hat er viele verschiedene Chinesen, aber auch viele verschiedene Priester und so viele Religionen ihre Altare abgestellt. Und da wird Satan angebeten oder all die Götter. Und das ist die Utleier sagen, wie Jesus an die Jent und für die Höhle dicht bei. Und das sagt er, dann fragt er seine Jünger, wer sei die Menschen dort sie? Ich verstehe, und muss das mit so bildlich mal darstellen, Jesus hat mit seinen Jüngern für Satan, wo er sich das offenbart, oder wo die stolzste Beziehung von der Fälscher damals da ist, und sagt die Jünger, wer sei dort sie? Das ist als Gedanke von Sünderschuld, wo Jesus sagt, wer sie ich? Nicht, was tue ich, was kann ich, was sei ich sie? Aber er sagt, was sei die Menschen? Und was sei die Menschen über mich? Und dann kommt ja dort, einer sagt, die beste Johannes der Täufer, best abgestanden, andere sagt, die beste Elia, und andere sagt, die beste Prophet Jeremia. Und dann fragt er den Jünger nochmal 3 und sagt, in G, was lebt je dat echt zie? Und da ist Petrus, der dann sagt in Vers 13, in Vers 14, nee, das ist Vers 16. Simon Petrus aber antworten sie, du bist der Christus, der Sohn vom lebenden Gott. Und interessant ist, dass die Wunder, die Jesus Patan getan hat, in seine Liebe und das Ganze, dass Jesus zu dem Petrus dann sagt, dat fallende aan 17, seilig bist du. Da fällt sie alles. Das ist bloß, was die fehlt. Und dann sagt der Herr, wenn es Fleisch haft die das nicht, da Fleisch und Blut haft die das nicht auf dem Bord. Das haft die mein Vater auf dem Bord, mein Vater vom Himmel. Und was mir da abfällt, ist, da will Jesus haben, so versteht das, was er nachher sagt. Wenn sie sagt dann, Jesus sagt dann, du bist Petrus, und auf diesem Fall wo ich meine Gemeinde baue. Und die Ades, oder die halb, ihre Dere, oder ihre Puls, ihre Machte, waren die nicht über welche. Und ich verstehe daran ja, dass Petrus das Zeugnis bringt, du bist Christus, der Sohn Gottes. Und dann ist Jesus auf das Zeugnis, wo ich meine Gemeinde baue. Und dort fahre Distanz. Er sagt, ich sehe das Licht von der Welt, und er stellt sich fahre Distanz wirklich an dem Ort, wo die Distanz rechtlich wirken kann, oder wo rechtlich angebetet wird, sagt er, ich will meine Gemeinde bauen. Und ich möchte das mal so darstellen,
dat heet de Petrus, die zegt, du bist Petrus. En te de jesta, en te die wil zegt hij, je was mini in mijn debuut. En du was de niet dolcerie. Je was mini in mijn debuut. En daarmee start hij eindelijk zijn leven. Oder zijn project, dat hij zegt. En zij zegt hij, en het was die de sleutel van recht geven, van recht van hemel geven. En wat Emma du op eerd binnen was, wat in de hemel je bongen zijn, en wat Emma du op eerd luisteren was, wat in de hemel je luisteren. En dan zegt hij in vers 20, dat degene, dat ze keinem dat zeggen zullen, dat hij de Christus is. Dat is de heilige erkenntnis. Wat hij zegt, Petrus, dat heeft die keiner offenbart van mensen, dat heeft hij mijn Vater offenbart. En dan zegt hij te alle jenen dat keinem zei. En ik verstehe daarin, ja, daar fällt dat vinden wir in einem anderen Evangelium, daar fällt Jesus dort, der hält sich an dort, dat van Ami sagt is, hij wordt nog niet op een grote brille, hij wordt nog niet wat rane doelbreedje, hij wordt een truer, deiner Gottes zijn. En hij zegt, dat kan hem zeggen. Maar dan fällt mij op, dat Jesus zegt in de eerste vers, en van 21, en van die tijd aan vangt Jezus aan zijn jenen te wijzen, dat hij naar Jeruzalem gaan moest. En van de ältesten en van de hoge priesters. En van de schriftgeleerden veel lieden in Duits gemaakt worden zullen om 3 dagen over wordt afstonden. Uit de afstonden matten, zegt het steeds. Wie valt dat op dat Jezus dat ze dit bracht en zegt, nu ga je het erkennen. En dan staat er in vers 21, van deze tijd aan. En zo lijkt dat hij hier mag, zullen we dit ganz pad Jezus kunnen. En hier de openbaring Gott an seine Jünger kommt. Dan zegt Jesus zo, nu wat je dat zeggen, dat mijn leven om Christus is. Nu is het klaar. Je weet dat uit Christus is, nu is het klaar. En verder heeft hij niet van geredet, zo klaar. Wie weet nog her van de Jünger, die had het dan ook nog niet verstaan. Maar wie fällt dat op, dat hij zegt, van deze tijd aan, in vers 21, vangt Jezus aan zijn Jünger te wijzen, dat hij naar Jeruzalem gaan moest, dat hij door zijn lijden moest, en dat hij sterven wordt, maar dat hij om 3 dagen afstonden wordt. En dan wist hij eindelijk zo, nu kom ik, wie zien het mal weg zien. En dat is waar dat gerechtigheid, de zin wordt bestraft, en dan de gnade, er wordt raad in komen, je wordt de zonde vergeving krijgen, en dat wordt alles uit leven. Dat is wie ik zie. En dan staat Petrus op en zegt, ga maar. Dat wordt die niet passeren. Petrus nam aan bezit, zegt het in vers 22, en vangt aan te kritiseren. Wat zegt het aan een platitje, was dat? Oké, hier zegt het, de tadelt hem een dichtje. Weet je wat, Jezus, nu pas maar af. Wie zijn die Jünger? En het was oppassen dat het die niet passiert. De schriftgeleerden waren bewijzen, de fariseer ook, en dat waren we niet doen. Oder? Hij zegt te hem, weet je, dan drijven we af. Gaan we niet naar Jeruzalem, een andere was. En dat is wat mij zo opvalt als Jezus zegt, nee, dat is de was. God heeft het offenbart, en mijn was is om Christus. En schwaar je nog, als het nog her waren, wie de Christen bid verriepen, te zien, je zegt, je wordt een zelfs was kunnen. En zo veel als man weet, zijn er alle jenen aangebracht worden. Met veel wonderen en tekens, maar ze zijn aangebracht worden. Maar als Jezus zegt, ik ga in hem Christus. En Petrus wil hem daarvan afhouden. En hij zegt sogar, Gott mag die beschützen. Herr, dat darf die niemals passieren. En dan dreht hij zich om naar Petrus en zegt, ga heen aan mij, Satan. Du bist mir ein Euernis. Du bist mir im Stich. Du bist ein vervierter Sünd. Sei einzige Übersetzung, bedient dort gerade dort Euernis. Du bist ein vervierter Sünd für mich. Und ich weiß nicht, wie wir reagieren. Wir wissen, das wird nicht schwer. Und dann kommt jemand und sagt, Marvin, lass das doch. Das ist ja leichter Weg. Sei wie dort aus eine Verführung, eine Sünde, oder eine Chance, an uns wir helfen werden. Und
manchmal, dat wir uns von seinen Gedanken leiden. Und mir gefällt das von Jesus einmal, dass klar ist, dass das volle Licht ist, eine volle Offenbarung. Und er sagt, du bist meine Verführung zum Sinn, geh hin an mich. Ich gehe das in was. Und wer mich noch fallen will, der muss hin an mich. Und nicht vorab. Wenn du denkst, nicht auf das, was Gottes ist, sondern auf das, was von Menschen ist. Jesus offenbart war da, wer Petrus ist, und er offenbart sich selbst. Und er sagt, ich sehe dich. Und ein großer Teil von seinen Jüngern wusste, was Jesaja gesagt hat, was Jeremia gesagt hat, was im Alten Testament auch stand, was mit dem Sehen Gottes kommen wird. Und was du durchmachen musst. Und aber hier denke ich, das ist so die menschliche. Wenn es eine gute Beziehung ist. Und wenn ich daran denke, weil wir manchmal von Projekten reden und wie da Teil sind davon, mir hat sich das ein bisschen, Jesus sagt, nicht hat mein Projekt los, ich will meine Gemeinde bauen. Vielleicht hat Petrus gesagt, okay, machen wir. Ich bin mit dabei, ich will helfen. Und dann sagt er, ich muss sterben. Das wird noch mal sehr schwer. Und dann als Mensch denkst du, nein, alle Tag, das geht ja mal fertig. Wir wollen mal. Und wir haben lange gewartet, dass du das sagen wirst. Dann Jesus zu seinen Jüngern in Vers 24, wenn jemand mir noch kommen will, wird er sich selbst verlieren und seinen Schritt auf sich nehmen und mir noch fallen. Jesus war ganz klar, er sagt, ich will das gemacht worden, wenn ich mir noch falle, gehe ich dann selbst in den Wasch. Wenn ich dann nicht bereit bin, dann lässt der Tag. Und was für uns dann ist, dass wir nicht am Schritt sterben, für uns ist das immer, Jesus starb für uns, dass wir der Mensch, der in uns steht, starb, und wir geben uns ganz ab und sagen, hier, Jesus, was du weißt, das will wir. Und dass wir bereit sind und sagen, wir sind auch bereit zu leiden. Wenn es mal dein Wasch ist. Wenn es mal auf dem Wasch vom Licht ist. Dass wir sind Licht und wir wollen beim Licht bleiben. Wir wollen nicht verstoppen. Wir wollen nicht aufdrehen. Wir wollen die fallen. Und das ist, was hier verlangt wird. Und mir begeistert das immer. Mir fordert das rein, dass Jesus zum Beispiel aus dem Arm anfangen, dort zu machen. Ja, das wäre ein ganzer Prozess. Furchtbar. Und jetzt wird in Rode, checkt ruhig den Film Jesus an, die La Passion de Cristo. Mir bewegt das sehr, dass die Menschen, die dem schlagen, die waren ganz mei. Und das ist noch nicht das. Und das sind so eine muskulöse Menschen, Männer, ja, die schlagen mit streng, wo Hockenspannen sind, rieten dem mit Lada, die schlagen dem, die waren ganz mei. Und Jesus hält das. Und ich verstehe daran ja noch her am Schritt, die Botschaft ist, und er sagt, hier, das mit mir was ich will. Aber ich will nicht einmal leben. Was einmal Gnade sein, was einmal Barmherzigkeit sein, ich will nicht einmal leben, das was ich will. Und was wir hier erleben, kriegt wie Petrus sagt, no, nunca, jamás. Und die werden alle, die Jünger nachher bereit, das zu tun. Alle. Wenn sie den Heiligen Geist kriegen, wenn sie verstehen haben, was das Leben wie wenn der Wasch vom Licht wird. Und sie sagen, ich will nicht. Von Petrus sagt man, dass er sagt, wir haben auch wohl Schritte. Dann hat er gesagt, no. Ich will nicht so richtig werden als mein Herr. Es sieht nicht wird. Das mir über Kopf. Das mir über Kopf. Es ist nicht mit Jesus lebt. Und das ist der Erkenntnis, die er kriegt. Hier kriegt er dich. Sagt, du bist Christus, der Sohn Gottes. Und hier sagt dir, das hat die Gott offenbart. Und wenn du mit der Offenbarung Gottes kannst dein Leben machen, komm hin an mich. Und denk nicht mehr menschlich. Und nachher mit dem Heiligen Geist, das ist ein Wandel in der Leben, was du auch erlebt hast, was ich erlebt habe. Und der Heilige Geist in dein Leben hineinkommt, das ist eine Geburt. Und das verändert das Denken. Und das Streben nach dem, so zu leben, als Jesus gesagt hat. Und so zu leben, als er uns angewiesen hat. Dass das war, nicht gerissen wird, sondern rein bleibt. An dein Leben, an die Gemeinde, an alle Wegen, wo wir kommen, dass da Reinheit ist und dass da Licht ist und dass da nichts verstopft wird. Und ich möchte uns einladen, wenn Gott dir sagt, du bist mein Kind, dann sehe ich an dein Leben niemals nur Sachen verstoppen, die Gott nicht irre. Und wenn die Sache das, die Gott nicht irre, bekenne dich. Komm für Gott und komm für Menschen. Go und sag, ich will abbrechen, ich will das loslassen, ich will rüten, ich will leben im Licht. Und ich will selbst ein Licht sein, als Jesus zu uns sagt, ihr seid das Licht von der Welt. Und die Welt schickt uns. Und wie sollen den den Tag bringen? Dass die auch sagen, hier hat nichts zu verstoppen. Und es wird Gottes Champ mit dem Christ, dann dachte der. Das ist die uns der gedacht hat. Als Gott uns das klar macht.
du bist ein Sünder, du musst Bekehrung haben, ich will die reinigen, ich will die frei machen, damit du ewiges Leben hast. Und das passiert bei allen Menschen, wenn du denen von Jesus vertellst. Einige machen sich toll, andere machen sich ab. Aber das Licht kommt. Und der Mensch kann entscheiden, ob er will oder nicht. Und Jesus bringt hier ein Wort an 27. Er sagt, wenn es der Sehen von den Menschen, oder die Menschen sehen, wird kommen in Herrlichkeit von seinem Vater, mit seinen Engeln. Und dann wird er einem jeden betonen, nur seinem Dönen. Das verbindet er hier alles mit dieser Erkenntnis, mit der Offenbarung, wie er ist, und mit dem Wasch er gehen wird, und wenn ein Wasch seine Jünger gehen sollen, und dann sagt er, dann wird er kommen, in Herrlichkeit. Und Petrus, Johannes und Jakobus haben die Herrlichkeit gesehen, als er auf dem Busch wäre mit Jesus, als Elia und Mose da kommen. Und er hat viel Herrlichkeit gesehen, was wir erst in der Sonntag schon lesen. Johannes sagt, und wie sagen sie eine Herrlichkeit? Wie wäre mit dem Tag? Und er sagt, er wird sterben, in dem Himmel vor am dritten Tag abstunden. Und das hat alles am Betonen, am Gnade, am Herzlichkeit und das alles in Leib. Und der Leib hat gesiegt. Der Leib hat gewonnen. Der Hass hat, weil Jesus tot machen, der Hass hat, weil noch der Zweite tot machen. Das ist alles nicht gleich. Und wenn ich die Geschichte lese von dann mal, als Jesus den Heiligen Geist scheiterte. Aber nu, wie viel Regierungen, wie viel Bewegungen gegeben hat, das Zweite tot zu machen. Selbst Satan hat versucht, und das versucht er bei uns, dass wir nicht Verfallung von Glaubensverfallung erkennen, versucht er bei uns Massoave. Das ist hier am Anfang. Dann kommen, mischen, und dann geht der Zweite tot, oder die Leben hier tot. Oder ich oder du, wo ein Stier an diesem Wasch jemand. Und Paulus spricht dort bei seiner Verurteilung einmal. Er sagt, als ich die Menschen verfallen, ich diesen Wasch verfallen. Und das ist der Wasch vom Licht. Auf einer anderen Stelle sagt er, ich will jeden das, was die Menschen einmal sehen, das ist der Wasch. Den Wasch will ich verstehen. Und nachher, wo wir dann Gemeinde genannt, Christen genannt und so, das verwählt. Aber am Anfang hat er den Wasch. Jesus in Rading, Jesus in Jena, wir haben einen Wasch. Und das wäre ein Wasch. Und Jesus hat sich offenbart, ich sehe den Wasch. Und weil er diesen Wasch können, von heute hier. Und dann, wie viele Troubles wir haben. Und dann, wie viele Herausforderungen. Und dann, wie viele Menschen dann sagen, weil ein bisschen leichteren Wasch, ein bisschen anderen Wasch. Dann haben wir ein bisschen mehr Vorteil, vielleicht mit mehr Komfort, mit mehr Gesundheit, mit mehr Erfolg. Weil er niemals diesen Wasch verliert. Für ihr, Gottes. Und der Respekt von all den Anstrengungen, von Anfang an, ein Wasch zu bauen, dass alle Menschen die Wahrheit sehen, die Wahrheit finden. Und weil als Gemeinde, weil als Christen, diesen Wasch aufhüllen, für alle Menschen, die dort kommen wollen. Und wer die Wahrheit sieht, und wie die Wahrheit leben, die werden dort kommen. Wir brauchen nichts anderes sehen, wir brauchen nichts anderes finden als Licht in dieser Welt. Dagen. Und die Menschen, die in die Stand feilen, die werden im Licht kommen. Und die werden die Hilfe kriegen von Gott. Und wir werden den sagen können, Gott hat uns offenbart. Habe ich nicht selbst erkannt, habe ich nicht selbst abgebüht. Gott hat uns gewesen, was wichtig ist. Und wir werden die dort sagen. Was Gott leben, was Gott vertrauen. Und jetzt am Toten leben. Weil uns Leben nicht am Spiel zaten, mit irgendwas Licht ist. Irgendwas einfach. Uns ganz hingeben. Ganz Gott vertrauen. Und Jesus immer war da in unserem Hort sagen, hier, ich will, ich bin bereit, alles zu tun, was du willst. Und das ist der Wasch vom Licht. Und das ist keine Distanz. Und Gott offenbart sich wunderbar. Und er wird sich in dein Leben offenbaren, er wird sich in die Gemeinde offenbaren, er wird sich in eine ganze Gesellschaft, in unserem ganzen Land offenbaren und wieder das Licht bringen. Er wird immer wiesen und sagen, ja, das ist das rechte Licht. Und wir brauchen uns nicht selbst anstrengen, sondern wir werden geführt worden vom Heiligen Geist und vom Wort Gottes. Ich bin sehr dankbar, dass wir diesen Wasch kennen, dass wir den verkündigt haben, dass andere Menschen gegeben haben, die uns dem erklärt haben, dass in eine Gesellschaft abgewaschen sind, wo das gepredigt war und wo der echt da ankommen kann. Und es gibt viele Gesellschaften, die hören das nicht. Und wenn du und ich das nicht wiedergeben, dann bleibt es hier. Und wie viel Gunne und lass erleben für Gott. Ich möchte uns mitmachen zum Schluss mit einem Beispiel, das hat mir einmal gebracht,
mir auf der bewerkt, ich hätte mal eine Geschichte von ein Menschen aus dem Westen, das ist aus Europa, fuhren in Afrika mit ihr Geschichte channelieren und ein Touristenführer für den und weiß den, wo auch Europäer angekommen wären und Missionare. Und gingen sie da bei einem Friedhof, bei einem Kirchhof vorbei, in Duidenhof. Und weil sie da wären deutsche Nomen und französische Nomen und englische Nomen. Und dann sagte ein Touristenführer, sagte, ab einem Grab, da stand ungefähr 1710 im Dezember, am 15. Dezember, nach Afrika gekommen und am 16. gestorben. Und hier stand ein bisschen noch. Dann sag ich das, wenn der so einen großen Gott gehabt hat, ich beziehe mich. Der ist alles verloren, um hier einen Tag zu leben. Ich beziehe mich. Das wäre 220 Jahre Luther. Gehorsam wird betont. Gehorsam bringt anderen im Licht. Und wir im Licht leben, und wir gehen den Wasch, wir wissen nicht, was da alles passiert, wenn Seen da ausschält. Wir wissen nicht, was für uns ist, was uns das schwer macht. Aber wenn Gott das brücken kann, dass ein gehorsamer Mensch in ein Land fährt und er will da von Jesus vertellen, wird krank und stirbt da, und nur 220 Jahre bezieht sich wer, wenn es dem schreit, dann lohnt es sich auf alle Fälle, in dieser Welt zu herrschen. Nämlich Gott nur zu fallen in Leben, in Gerechtigkeit, und in diese Gnade, wo er uns Kraft gibt, zu herrschen, in alle Tiden, oder wie Gott auch sagt, arm wohlgefällig leben, arm zu verherrlichen, und er hat uns die Kraft, wie das nicht. Und mag Gott uns daran redlich sehen. Amen.